Eine 3-Zimmer-Erdgeschosswohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Neuss, Rhein-Kreis. Die Wohnung verfügt über 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche und eine Gästetoilette. Bei einer Wohnfläche von ca. 120 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Erdgeschosswohnung auf 750 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.